Scheiße, das mit dem Feuerschlungspung klappt nicht mehr so wirklich. Ja, ich habe gehört, das kleine verkackte Spielkind macht einen Gesangswettbewerb. Und wenn, wer, wenn nicht ich, ja, das ist die Frage, denn ich bin begabt, liebe Leute, begabt. Gut, zunächst ein paar Stimmübungen. Gut, spieg hier mein kleiner Penner, jetzt pass mal genau auf. I was born. I was born under a wandering star. Blö, jetzt habe ich keinen Text mehr. Das ist ärgerlich. Also, machen wir den ganzen Scheiß nochmal. Star. Applaus, Applaus, Applaus. So, mein kleiner Spielkind Pella. Wenn ich damit nicht den ersten Preis mache, dann gibt's Feuer. Naja, das übe ich dann nochmal, aber wir sollen sehen, mein Freund, was du davon hättest. Hallo? Ist hier jemand? Hallo? Mich stinkt, mich deucht, mein wunderbarer Gesang. Zog fahrendes Volk an. Naja, solange es nicht Georg der Drachentöter war, ist es mir egal. Und ich sag goodbye. Bye. Hahaha. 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 Hallo? Ach so, das ist wahr. Hubert. Vielen Dank.